Und somit herzlich willkommen und hallo, oder wie der Ronny auch sagt, Grüezi und hallo. Ja, ist besser. Heute bei einer weiteren Ja. Folge Human Falling, Falling Human Ding Dong Bing Chadradang. Mit dabei heute der Rushing Ronny Servus. Und der Ich bin mehr am Gumpen Damo, jetzt. A.k.a. der Tovova. Was? Hallo! Hey, ich hab's mal richtig gesagt. Schön, seid ihr wieder mit dabei, schön, habt ihr eingeschaltet. Invincible. Wir haben noch eine zweite Folge am Start, weil das Spiel so viel Spass macht. Yes! Yes! Hier. Ich hab's geschafft. Ich bin in meiner Villa. Die gehört mir. Und ich schaffe es auch noch. Ich schaffe es auch noch. Ja. Nein, ich schaffe es nicht. Kommen wir gerade an dieser Stelle. Ui! Ja, der Ronny hat sich irgendwie zurückgesetzt. Du bist jetzt dort irgendwo. Wo? Er hängt jetzt dort. Ronny, bewegst du dich noch? Lebst du noch? Ja, ich lebe noch. Ja, einfach ein bisschen. Schnell, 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 nein, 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 nein. Ja! Fress den Küssi. Wo eine neue Boxen? Ja, Hier. warte. Ich komme mit Solche, die man beim Timo im Gewinnspiel kann gewinnen Ja, richtig, aber wenn die Folge rauskommt, ist das Gewinnspiel auch durch. Scheiß da. Ah, Giele. Ich glaube, ich schaffe es nicht. Nein! Mist! Nein! Und ein Fernsehen. Digga, schieß doch nicht aus der Wohnung aus! Wir wollen es auch noch sehen. Aber ich habe ein Problem. Ich bin am Umbauen, Kollege. Aua. Tschüss mal. Ah, Giele, jetzt habe ich ein bisschen einen Trick herausgefunden. Du bist einfach schon der Cheating, Ronny. So, Du bist Boxen einfach gehört der mir. Fett Ronny. Tschüss. Boxen, Ronny, wo ist Boxen? Messer Yeah. Glas. Nein, ich habe nämlich eine Jetzt können Idee. wir vielleicht mit der. Eben, Ja. das ist der Plan, aber ich glaube nicht, dass das funktioniert. Gut, ich habe jetzt den Fett Ronny wieder hier, also von dem Nimm her. sie wieder los, nimm sie wieder mit. Ja, warte. Oh. Ich habe etwas Ja, Besseres, nein. was ihr könnt aber Nein! Alter, wie sieht das ausgesehen? Es ist. Nein, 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 verquetsch mich nicht. Oh. Bleib da hinten, ich bin unten dran. Ja. So. Aber das scheint zu funktionieren. Hier habe ich einen Tisch runtergeschossen. Alter, Fett Ronny, du kannst Tisch dich nicht. und den Fernseher. Nimm das Ding, schiess heute das Teil runter. Also ja, da musst du mir helfen. Komm, wir schaffen es auch rauf. Es sieht schwer aus. Ja, warte schnell. Ah, du hast noch Hier, mehr Küssi. abgeschossen. Nein! Ja, es ist aber. Hier, Ronny. Du umbauen. Geht alles Neues. Komm mal helfen da, Tovova. Okay. Hopsa, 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 hopsa. Oh shit. Muss man dir helfen mit dem Flatscreen der? Nein, nein, es geht. Nein, ja, muss man. Alter. Ich habe gerade irgendwie Koordinationsschwierigkeiten. Zieh mal das Zeug. Ja, warte, jetzt, ich muss mal irgendwie ein bisschen gerade. So, jetzt. Also, so- Kollege, ich habe hier einen Tisch. Ja, stang auch noch drauf. Es ist ja nicht, dass es noch schwerer ist. Nicht gegen Boxer, Ronny. Hey, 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 hey! Die Richtung. Hey. Wow. Zieht mal mehr. Ja, zieh einfach mehr, das ist besser. Komm, komm, komm! Ja! Geht alles Ja. Ja, die Hälfte geht runter. Ah, so. Und, wuhu! Mal schauen, wie logisch das Spiel ist. Wuhu! Oh, Ronny hat es geschafft. Ja, beim ersten Mal. Alle Uhren geierig, weil sie Ja, da ist es dann einfach, sehe ich gerade. Nein! Alter! Das ist nicht Das ist jetzt wieder der Ronny, oder? Ja. Wir haben ihm geholfen und jetzt sind wir wieder nichts. Ja, ich bin jetzt gerade runtergefallen. Weißt Hey, ich komme nicht durch, mein Kopf klemmt. Es interessiert aber Ronny nicht. Abziehen. Ich bin jetzt einfach allein wieder Kannst runtergefallen. loslassen, Ronny, kannst loslassen. Scheisse. Also, lass los. Helf dich wieder. Also, ich hab mich. Also, komm, zieh, los. Der hure Cheating Ronny, Mann. Ja, es ist- Kollegin Hab ich Schwein. dich? Was, Kollegenschein? Sicher Ja, nicht. ich habe dir geholfen da Ja, und du ne. lässt mich zurück. Oh, lass mich mal los! Nein, sonst fliege ich runter. Nein, was ist das? Hopsa, hopsa, Er hebt hopsa. sich einfach nicht. Ah, da ist es dann einfach. Hüpfe rückwärts Stegen auf. Jappalappa. Easy, komm, ich helfe dir. Ja, mein Döckel will sich nicht haben da vorne. Ich weiß nicht, was los ist, dass man. Ja, Richi! Ich hab gesagt, du sollst dich haben! So. Geht's jetzt? Ja, aber ich glaube, jetzt bin ich zu früh abgesprungen. Kannst du heute rübergumpen und mich raufziehen? Iu! Oder mich einfach haben, dass ich nachgreifen kann. Das würde schon helfen. Ja, schön, danke. Oh. Kommt jetzt Reiche, ich hab gesagt, du sollst dich haben. Komm, bring ihn. Blub, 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 blub. Blub, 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 blub. Du, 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 du. Du. Komm jetzt. So, nehmen wir mehr. Also, Hände hoch, Säckle und Jump! Hui! Schau, Alter, ich bin jetzt dreimal runtergekumpelt, für euch zu helfen. Ja, ist Problem. Ja, du hast schon ein bisschen geübt vor der Aufnahme hier. Hey, hey! Jetzt sind die wieder beide Hunger, oder was? Nein, er hängt schon wieder. Komm jetzt, Bub. Hui! Maxi Mami. Ah! Schau, mein Gesichtsausdruck. Ja. So, jetzt wird's lustig. Oh Gott! Komm Hammer. jetzt, geh sich. Ja, du drehst mich. Ja, kannst mich loslassen, ich kann Hi, selber guys. laufen. Ja, Ich mache es moin. nicht hier. Warte, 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 komm. Schau, da hier durchkommt. Hey Timo, warte! Ich will hier rauf! Du hast mich hängen! Stirb! Das kann nichts dafür. Gell, stirb, Ronny, Jetzt stirb. hab ich Scheisse, ja, das Küsschen. Stirb, Ronny, stirb. Also. Nein! Ja. Hey! Hey! Ja! Oh nein! Komm, Du Bub, komm. gehst nie her. Du verwünschst mich nicht! Yeah. Aber nicht dir! Demo, hilf mir! Ja, ne. Kommt mal, Timo! Ich kann gar nicht mehr machen. Hoppa! Ah. Nein, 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 bleib oben! Hure Mango! Hey. Ja, Aha. ich bin oben! Okay. Wow, Ja. ein Dach. Ah, ich sehe die ganze Zeit nichts, wenn wir so, Ja! so nach aufeinander oben hocken. Alter. Hä? Warum kleben wir jetzt hier unter dem Dach? Kann mir mal einen helfen? Hä? Ui! Ich werde Ui. die ganze Schau Zeit mal. durchsichtig Ich bin und dann sehe ich einfach Spider-Man. Oh! Ah! Meine Hänge. Nein, da geht's runter. U, A, A, Bing, Bang, walla, walla, Bing, Bang. U, I, U, A, Ching, Ching, walla, walla, Bing, Bang. Warte, ich komme auch noch. Hey, wisst ihr was? Jetzt da die Wohnung gar. Ja, Ja, wow, nee. wunderschöne Wohnung. Danke fürs Ausräumen. Ich nehme den Notausgang. Ja, da suche ich. Ah! Ich gehe, aber der. Oh! Bam, voll, voll, Ja. voll. Da geht's. Sind wir jetzt auf einem neuen Level, oder wie sieht's aus? Mhm. Ja, voll. Wir springen von Level zu Level zu Level. Die Scheibe musst du kaputt machen. Ja, ich probiere es. Da musst du ein Lattli nehmen. Hat einer ein bisschen einen grösseren Holzkopf als ich? Ja, warte, du musst ein Lattli nehmen, da. Ah, Und dann musst du da. Lattli nehmen. Warte. Dann bam. Ich warte, ich will da. Da helfen, so. Da. Jetzt kannst du einfach vor der Tür. Ja, ging Müssen auch, wir das ja. kaputt machen? Aber ich will das schaffen. Ich muss endlich mal die Steuerung in den Griff Ach, bekommen. geil. Ja, yes! Kollege, mein Feuerlöscher. Also nicht. Man muss gegen die Scheibe donnern. Ah, die können Ja, ich nicht. probiere Hey, es. Oh, jetzt kommt Macarena. Teamwork. Ah, die machen. Ich regle mit der Scheibe. Jungs, geht auf die Seite, ich regle mit der Scheibe. Ja! Bleibt oben, bleibt oben. Ja, warte, ich gehe hier. Also, unser Kranmann. Ich gehe da. Komm mal rüber mit dem Ding. Ja, wow. Ja. Komm mal rüber mit dem Ding. Pfoten runter. Ja, in deiner Nase rumgekribbelt. Hey, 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 hey. Hey, mach nicht aus. Hey, Ronny. Ist alles gut, jetzt sind wir noch höher. Nein. Oh, Ja, komm. Gib ihm. Warte, Tom! Ah, hier ist noch. Au! Ja, wow. Für was Wow. müssen wir das überhaupt? Hey, warte mal, für was müssen wir das machen? Wir müssen innen rein, Alter. Und dann über. Aber warte. Ich muss. Warte, bleib mal hier, Tomo. Alter. Die Steuerung, so. Jetzt, komm. Hier, Hör mal auf, komm doch schwenken. einfach. Alter, ich bin schon viel weiter, komm jetzt. Okay, jetzt über. Ja. Jetzt über, Ah, Tomo. der Weg. Also. Weil du kommst schnell eben nicht aufhören nachher. Weiter, Ah, ja. weiter, weiter. Seid ihr sicher? Ah, einmal kommst. Okay, noch ein bisschen weiter. Jetzt kommen wir einmal nicht Okay. mehr. Wollt ihr trotzdem mehr kommen? Ja, aber schwing mal über. Kamikaze! Also, ey, warte, ich greife den Knöppel Das hat nicht so So. gut funktioniert. Hilfe! Okay. Einzige Hilfe. Nein, andere Seite. Aua. So, habt ihr, warte, jetzt schwingt es nicht mehr so gut. Kamikaze! Hey! Hey! Ja, nein. Ja, toll! Toll! Ja, Ja. Ja, geil. Alter, die Reaktion Nice ist schon move. mal ganz gut gewesen. Ich glaube, du musst dort die Wange einschlagen. Alter. Nein, Jetzt. welche Wange? Anlauf geholt, jetzt los. Ah, warte, ich will die Kugel hängen. Ich will die Kugel hängen. Komm, lass mich die Kugel hängen. Ich muss erst. Hey! Ja, und. Hey, warte. Das ist aber zu langsam. Ich will die Kugel Ah. hängen, Ronny. Das ist gut, kannst eine Kugel hängen. Nimm mich mit. Ich muss gleich Schwung holen. Hey, hey, hey. Bleib jetzt mal irgendwo. Ah, da runtergeht. Hä? Was ist das jetzt gewesen? Ich Knüppelpilot. Hui! Warte auf mich, Ronny, warte auf mich. Ja, ich warte. So, Hey! jetzt. Gib ihm. Gib ihm, gib ihm. Wie ist der Kopf über? Ich warte, schau mal über, der Timo wieder hüpft dort. Ich will jetzt kumpen! Saugeil! Ich bin der Kranführer. Hui! Ja! Mein Kopf kommt fest, warte. Jetzt. Ja, schön. Also gut. So, hey. Schleudere mich durch die Wange, Alter. Wir müssen zuerst Anlauf holen. Könnt ihr eigentlich irgendetwas? Ist klemmt Jetzt fest. wieder auf die andere Seite, auf die Ja, andere noch Seite. nicht. Warte, warte, warte. So, jetzt. Ja. Ich muss einfach- Ich klemme fest. Warte. Jetzt rüber. Nein, jetzt haben wir so getroffen. Hui! Die könnt einfach schon gar nichts, Alter. Es muss nur ein bisschen Huren schwingen und jetzt wieder zurück. Das ist richtig. Oh, Nein! alles, du bist Oh, gegangen. jetzt kommt's gut, jetzt kommt's gut, jetzt kommt's gut. Fahr weiter, fahr Jetzt kommt's weiter. Ja, gut. jetzt. Nein, Timo, du hast gebremst. Also jetzt wieder Nein! Die könnt einfach nichts. Ja, jetzt wieder vorne. Au! Wieder zurück. Wieder füre, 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 füre. Ah, der ist. Ja. Zurück. Nein, du Jetzt tust kommt's viel dir gut, zu jetzt kommt's früh. dir gut. Jungs, ihr müsst Nein, schwingen. Robi. Lass ausschwingen und dann Vollgas. Die können schon Ja, nichts. in Theorie ist alles klar. Also, warte, ist schon Liebe wieder am Anfang Zuschauer führen. auf meinem Kanal, ich So, jetzt. entschuldige mich für die zwei. Falls ihr Beschwerden wollt einreichen: Los! Rushing Ronny und Tomova. Jetzt wieder so. So, Nein, jetzt. Robi, du Komm. gehst wieder runter. Könnt ihr gerne abonnieren. Du bist einfach tot. Ah, sag noch nicht, sag noch nicht. Alter, der Nein, kommt links, gar links, nicht. links! Alter. Schau jetzt, wie ich das mache. Einmal mit Der Profis arbeiten. Profi-Kranführer. Au! Fehler. So, ich bin durch. Au! Wie bist du dort rübergekommen? Ja, springen. Hoppla. So, weiter. Hopp, Au, ab. hopp, hopp. Hopp. Nein, Rushing Ronny. So Ja. läuft das nicht hier. Du kannst schon mal Warte mal. etwas machen. Jungs, seid ihr irgendwie nicht ganz bachen? Ihr seht schon, dass hier etwas drunter steckt. Oh nein. Was? Das muss vielleicht zuerst weg. Oh, au, Ja, genau. Oh shit. Bitte. Tipptopp, super. Ich tue dir den Knöppel. Aua. Da ist einer vom Himmel gefallen. Hey. Kann ich etwas? Hui. Oh Nein, jetzt shit. hast du geschmissen. Oh! Ja, abgerissen. Ja, abgerissen. Ja, vielleicht den brauchen wir gut für die Scheibe einzuschlagen hier. Mhm. Schau Ah, ich jetzt. hätte ja rüber können. Springen Wow. und durch. Bumm. Jetzt da mal los. Und Bretsch. Ja! Ja, ui. Gut, Aua. gut. Drücke den Knopf. Brauchen wir einen Stein oder so? Ja, Den huren vielleicht Stein auch. hier draufgehen. Der ist darum eine Kiste, vielleicht brauchen wir Ja, auch in eine dem Fall, Kiste. wir brauchen Kiste, ja. Ronny, mach auch mal etwas. Nein, das geht hier. Warte. Ja, dann gang drauf. Hey, warte. Ich halte einfach die Tür offen. Ja, ich habe das Gleiche gedacht. Geh nicht da rein, warte. Kiste rein, warte, warte. Nein, auf! Bleib noch mal drauf. Geh schnell, zieh sie, Horti. Nein, ja. drauf bleiben. Ja, drauf ich komme bleiben. nicht, da liegt so viel Schrott rum. So, jetzt Gut. stopp. Also komm rüber, Timo. Warte, ich muss so zuerst da durch. Warte, es Du geht. musst- Ja, der Stein so her da, dass es geht. Wenn jetzt die Tür zugeht, dann ist der Timo hure im Scheiß. Oh shit! Ja, warte, hilf dir. Timo, Ja. komm, komm. Ab dir am Dings. Ja, aber das Timo, Ding. komm. Hä? Ja, nein, es hat nicht, es hat nicht. Es hat den Timo, Knopf ab dir gedrückt. Kiste. Ja, ich habe Ab mich. dir Zieh, Kiste. zieh, zieh, zieh. Nein, du musst oben drauf gehen. Nein, oben zieh, drauf. Du musst zieh. oben drauf haben. Oben Timo, drauf komm haben. drauf. Ja, jetzt komm. Ja, mein Kopf. Zieh ihn durch. Komm, zieh Aua, ihn aua, durch. aua, aua. Los! Ja! Das verzieht ihm nur das Gesicht. Tiere! Aua, Nein, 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 nein. Du lässt ihn nicht mehr, Timo, warte. aua. Kiste. Ja, lass die Rechte los. Ich lass los, ja, alles losgelassen. Alter, steck mir im Gring Das ist das durch. Problem. Das Türen aufschreissen, wir können die Türen aufschreissen, Ronny. Schreiss mal die Tür auf. Nein. Das war nicht die Tür gewesen. Also jetzt. Ja, komm, ah, ja, ja. Probier den Hang auch noch. Ja gut. Es war schön gewesen mit euch. Ja, also komm, wir lassen zurück. Aber halt mich in Ehren. Zieh mal an dem Knüppel. Komm, Timo, wir retten dich. Ja, komm. Geht die wieder zu, wenn du loslässt? Alter. Geh mal Nein, die halt, Kiste da hier. drauf. Ja, aber das längt auch nicht. Aha. Wartet schnell, wie müssen wir Timo, wie die hängst Dinge du? da müssen Das wir geht, noch das geht, wegnehmen. über dir. Ah, okay. Ja gut, dann kann man eins rauchen in dem Fall. Nein, warte, irgendwie. Ah, warte, komm, wir gehen nicht mit. Dann können wir die Stange durch. Nein, geht einfach ins Leute. nächste Ja, Level. vielleicht können wir mit der Stange. Geht einfach Nein, ins nächste Level, Alter. Ich glaube, es geht noch recht lang im Fall. Ui. Kann ich mich nicht irgendwie zurücksetzen, wenn ich mich verpacke? Kontrollpunkt laden. Ja, voll. Ja, so. Jetzt ist die Tür zu. Ja, Also, Ja, warte. wir machen noch einmal das mit, wir machen jetzt einfach die huren Dinger da rein. Ja, ich warte, ich regle Und jetzt die das. Kisten. Ich regle Und das. die Dinger Kisten, bitte. die tun wir auch her. Es ist vorhin gegangen mit dem Stein, das geht schon. Er ist nur dann irgendwie ab dem Ding gefallen, da, weil noch so viel Kackglas drunter ist. So. Jetzt bleibt sie offen, oder? Nimm die Kiste weg, ich muss dort durch. Oh, ja, Das ist bitte. Sicherheitshalber. Nimm die Kiste weg! Ab! Ah, kein Problem. Wir haben's geschafft. Easy going. Nein, ich glaube, du die Stange, das geht besser. Easy. Warte, klopf mal die Stange auf der anderen Seite. Hase. Also jetzt müssen. Oh, jetzt kommt's gut. Ja, jetzt loslassen. Oh, Skills, Jungs, Skills. Was für ein Play. Hör auf. Hey, Ja, einer muss da runter, warte. Oh. Schön. Hey, hey. Ah, Ah, die Kiste gehen holen. Kiste holen, ja. Ja, sie geht die Kiste Oh, holen. Scheiße. Warte schnell. So, ich bin wieder oben. Gut. Was? Sieht bequem aus, Ah, ich Timo. muss die Schau mal. Kiste noch Wahnsinnig. mitnehmen, du Aff. Ja, ist gut. Oh, ausgerutscht. Schweißfinger. Was macht ihr so in eurer Freizeit? Ich stehe mit dem Fuß auf Knopf. Gut, los. Jetzt geht's über. Komm, Baby, komm, Baby, komm. Ja. Oh. Nein! Saubere Sache, Nein! saubere Sache. Kiste halten! Saubere Sache. Ich hoffe, jetzt er kommt mit der Ah, Kiste jetzt hat er eine wieder. neue Kiste. Ah, easy, warte, ich gehe sie Timo, holen. geh da rüber. Lass uns Schon das besser. Profil machen, komm. Tom. Nein! Hui, so. Ich will nicht sterben! Jetzt Na einfach los. die Moor einfach Ja, super nicht sterben. anpacken. Und Ah. mein grösstes Problem an dem Spiel ist effektiv die Kamera. Ja, da. Gut, gib ihm. Gib ihm, gib ihm. Hey, ja. Oh, hey, ja. Ne, Alter! Tu doch den Also, Lift probier es ein mal bisschen. ich. Nein, weil eure Lift-Fahr-Skills sind einfach für nichts. Schau doch, wie der Lift jetzt steht. Nein, nicht runterkommen. Achtung mal, Kran, Ja, Schieb mich mal komm, rüber da. jetzt, ich regle. Hey, schau mal, wie ein Falsche Hand. Trampolin. So, Ja. Nein, jetzt bin ich dran. Voilà. Ja, du kannst die Kiste schon nehmen. Ihr dürft nicht das zweite drauf, sonst kippt es wieder. Bist du ein Gorilla? Hoi. Schaut mal die Affen an. Ja, das ist doch klasse. Das ist knapp gewesen. Ja, bravo. Du bist schon drauf, ey, nein. Boing. Hoi. Da ist sie. Ich gehe Komm, wir tun wie Zeug, Möbellieferanten. Auf Also, einer ja. Seite, ich Also ist gut, ja. Also, Auf. Timo schaut, dass es gut gefilmt Perfekt. wird. Ja, Warte, langsam. ich bin Bruno, der Gut, schnell Kameramann. Langsam. Shoutout an Bruno an Nicht, dass dieser wir Stelle. irgendwo anschlagen. Gut. Haters! Los geht's. Über, komm. Gut, let's go. Nein, warte, halt, stopp, ich sollte vielleicht den Knopf Ich habe ergreifen. mich noch am. So, Nein, ich habe Warte, ich habe mich noch am Bändchen da. Let's go. Doppelsicher. Achtung, Achtung, Achtung. Oder am Nicht Boden. runterfallen, es schwankt jetzt gleich. So, Hey. Ja, ich hasse. gut. Ja, das kommt gut. Warte, ich helfe dir. Ja, gut. Ja. Nein, nicht Kiste runterfallen, Jungs. Lass mal los. Alter, ja gar nicht. Oh, Achtung, Achtung, warte, warte, warte. Ruhig, ruhig, ruhig. Nein, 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 Ronny. zieh, zieh, zieh. Uff, ja, so So, geht jetzt das. bleibst du. Das ist alles gut. Hoi. Und wie kommen wir jetzt rüber? Hier rüberkumpen. Das geht. Ja. Ja. Warte. Okay, gut. Ui, ich bin grad mit Schwung rauf. Skill. Ah, ich hab den Kopf eingeklemmt. Das sie. Hui! Ah. Hey, von dieser Kamera wird mir einfach schlecht. Hey. Hat ihr das Problem auch schon mal gehabt, Giele? Was? Mein Hut kommt immer im Weg. Alter, was? Alter! Alter! Hey! Was hast du gemacht? Ich hab zu viel Kraft gehabt. Ja. Kaputt. Ja, einer hat dort sollen dranhängen. Auch. Der Ronny hat das Spiel zerstört. Gell, Ronny? Ah, nein. Egal, wir müssen irgendwie unseren Turm bauen, dass wir hier so raufkommen können. Willst du mich auffressen oder was? Ah. Ui! Tschüss! Ja, losgelassen. Au. Ja, ich nicht. Also mal ich gehen. Dann Ja, bist du allein. was machen wir jetzt, Jungs? Wir können sicher das blaue Zeug da aufstellen. Ja, wir Dann bauen wie so einfach einen eine Turm. Rampe. Au! Also, jetzt Turm bist aus du Folge 2, Steinen. Timo. Könnt bei Folge 5 wieder einschalten, wenn wir das wieder aufbauen haben. Ich habe einen Weg gefunden, Giele. Was? Oh nein. Warte, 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 bleib so, das ist gut. Warte, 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 warte. Behalte es schnell so. Ich habe eine Idee. Nein. Du schiebst mich um! Ja, ich dachte, ich kann dich als Stütze brauchen und dann rauf und euch Hure raufziehen. Griff. Das geht nicht. Ja, merci Ronny an dieser Stelle. Das war gar nicht ich gewesen. Hast du da gewesen? Ja, voll. Warte, die Steine Ja, wir wegpickeln. müssen Da. da hier. Ja, jetzt, aber warte, lass es so, jetzt tun wir das zweites Blaues dort drüber. Weißt du, quer drüber. Hast du einen Weg gefunden, Ronny? Vielleicht. Wo bist Komm, ich kann winken. Du? Hier, jetzt legen wir das da. Wo kommt jetzt das kurz fliegen? Also einer könnte mir helfen. Ich glaube, allein schaffe ich es nicht. Ja, wo? Du kannst einfach uns helfen. Alles aufbauen. Wir haben es jetzt gleich. Hä, Ronny, wo bist du? Mit der... Ah, Scheiße. Jetzt brauchen wir noch Steine da oben. Ja, Pack ja. mal so einen huren Stein. Ja, warte, kannst du von denen nehmen. Hier. So, das kommt gut. Au. Ich sehe Leute, das ist der Müll. Ich verliere meinen Stein. Der Stein der Weisen. Harry Potter! Lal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 a. Fei. So, an dieser Stelle würde ich auch dann mal das Video so irgendwie auf 300% Geschwindigkeit umschalten, bis ich das Ah, geschafft ich bin habe. unter dem Stein. Warte, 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 nicht bewegen, nicht bewegen. So kann es gehen. Nein. Oh yes. Mal. Doch, Da der ist über. ganz gut. Der ist ganz gut. Hat er es geschafft? Fast. Fast. Ja. Ja. Du hast mich gehabt. Und Entschuldigung. Hey, man kann einfach nicht zu schnell Alter. nachgreifen. Also warte, ganz ruhig, ganz ruhig. Auf den Stein und dann hüpfen. Scheiße. Au. Ja, jetzt sehe ich gar nicht mehr. Wo bin ich? In der Ecke. Also, ich warte, bis du durch bist. Okay, jetzt komm ich. Oh, hopp. Auf den Stein. Zurück. Nein. Auf den Stein habe ich gesagt. Alter, du. Au. Ah! Müll. Nein! Ja, was hast du jetzt? Wer hat das gemacht? Hoppla. Ich hab gemeint, das ist nur für mich. Sorry, das Also. hab ich nicht wollen. Bitte. Oh, jetzt hätte ich es fast geschafft gehabt, aber nicht Jetzt schlecht. nicht wieder umwerfen. Sorry. Nicht an den Pfosten haben, Ronny. Ronny! Seht, das war gar nicht ich gewesen, die können gar nicht fallen. Oh, sicher können die fallen. Hey, schau mal, wie er fest ist reissen. Der hat oben etwas kaputt gemacht. Ja, der von der Dömmel. Ja. Macht alles, nur nicht das Zeug hier auf. Aha. Ronny, wegen dir. Ich komme nicht rauf. Timo, hilf mir! Nein! Von der. Warte. Ah, ich habe wieder den Kopf eingeklemmt. Siehst du es? Ja. Auf Ja, der warte. anderen Seite Warte, runter. warte, warte. Ich bin Ah, das gut. ist nicht gut. So. Komm, Ronny, du schaffst es. Häng auf und kumpe. Mein Hut kommt immer im Weg. Ich kann ihn auch gegen hinten anlegen. Ja, Nicht da. Komm. Häng auf, säckle, kumpe. Ah, die kann man schon aufheben. Ja. Oh mein Gott, das ist einfach. Ja. Oh. Hui. Ja, im Rest drückt, wenn ich bin gesäckelt. Und jetzt ist hier ein Pfosten, aber das geht gleich. Nein, geht's Ich nicht. glaube, den Eisenbahnwagen kaputt gemacht. Oh, aber das darf man auch nicht, da wo mein Kopf dazwischen ist. Ja. Oh. Nein, Ja, nein. Ja, Wo bist aber du da? Gumpen. Nein, nochmal. Nein, nicht neues Level. Ich will das schaffen. Ah, so. So, gefühlt 10 Jahre. Hey, was ist los? Ah, meine Finger verkrampfen sich auch langsam. Halt, da ist eine Sackgasse. Okay, wieder zurück. Also muss ich jetzt an den Haken oder nicht? Oh. Ui, ui. Oh. Jungs. Oh. Ja, du musst an Haken und dort durch die Lücke durch. Wir sind schon viel weiter. Ja, wow. Warte, wir schauen von oben zu. Ja. Rushing Ron ist wieder am Rushen. Oh. Timo ist wieder am Anfang. Pack mich nicht. Aha. Was, Stell mal bist du hier nicht drauf. am Anfang? Aber wieder mal habe ich ihm Ronny geholfen und er zieht er davon. Hä? Es ist klar, dass der Ronny Ist nicht immer hilft. das Gleiche. Oh. Hey, warte jetzt mal, hier geht's auch einen Weg. Nein, geht's nicht. Nein! Ronny! Ist gut, wir schaffen es beide. Wie kommt man an den blöden Ich los, Haken? gleich. Warte, ich Hilf helfe mir, dir. Hilf mir! Ich lass Habe ich los! die Kopf oder habe ich... Nein, nicht dir. Ich wollte nur fragen, habe ich dir oder etwas anderes? Nein. Ah, Timo, du könntest einfach hier durch. Das ist auch ein bisschen schneller. Oder kommst du hier nicht rauf? Ah, so, da bin ich. Wo seid ihr? Ah, ich kann die Scheibe nicht kaputt machen. Wo zur Hölle seid ihr? Ich bin gerade hier oben bei dir. Oh! Ja! Hast du es Nein. geschafft? Nein. Nein. Mit der Kiste kannst du die Scheibe nicht kaputt machen. Wow. Hey, könnt ihr mal auf mich warten? Hä? Das Geräusch, was es macht. Ja, ich probiere dir eine Kiste runterzugeben. Au. Geht nicht. Wo muss ich her mit der Kiste, Tom? Hoppla, ich bin runtergefallen, tschüss. Nein, ich gehe. Ah. Ah, okay. Nein, jetzt sind wir auch beim Timo. Ja. Ah nein. Hey, Alter, ich steck fest. Ah, Timo ist bei uns. Ja. Und ich bin schon wieder runtergefallen. Hey, ich verkrampfe dauernd meine Hand. Und wir sind schon wieder bei 33 Minuten. Oh mein Gott. Oh. Salut. So, Yes. und mit dieser Bombensensation würde ich sagen, das wäre es für die heutige Folge Human Falling Ding Dong Bing Bang Bung. Mit dem Rushing Ronny Ja, und tschüss. und Demo. Salut! Schaltet doch auch morgen wieder ein und lasst gerne mal einen Kommentar da, ob wir noch weitere Folgen sollen machen von diesem Game. Liken, abonnieren, Glocken aktivieren, ihr wisst, wie es läuft. Ich sage merci vielmals, Timo G, bis gleich. Ciao! Ciao.